und herzlich willkommen zur Baudokumentation hier im Europapark Voltron Nevera, unsere neue Achterbahn. Wir sind hier wieder in einem Park, der geschlossen ist. Du hast komplett vergessen, welche Staffel wir haben. Es ist die dritte Staffel, die 5. Folge. Steht auf VJoy, das haben wir schon mal gehabt. Jetzt, egal, wir sind hier wieder mal auf der Baustelle. Der Park ist geschlossen, wir sind in der Winterpause. Er sieht trotzdem wunderschön aus. Naja, wir haben sehr viele Baustellen im ganzen Park verteilt. Es passiert wirklich sehr, sehr viel. Was mich ganz besonders gefreut hat, hier einfach eine komplett neue Du musst Sichtachse rückwärts laufen, dass sich die Kamera sieht. Auf den kroatischen Themenbereich. Erstmal sieht man einfach, was hier so passiert. Der Bauzaun ist der Wahnsinn. weg. Der Bauzaun ist nicht mehr da, wir sehen auf das Gebäude. Aber es ist ja nicht nur das Gebäude, wir haben noch ein zweites Gebäude. Nämlich unsere neue Eisdiele. Und die schauen wir uns jetzt an. David, kommst du mit? Oh ja. Der kommt immer mit. Was soll er denn allein dort? Es gibt Eis, du hast recht. Er hat sich einiges getan. Wahnsinn. Das sieht schon insgesamt wirklich sehr knusprig aus. Ja, als wäre es schon immer hier gewesen. Also es sieht so aus, als würde sie hergehören. Man muss auch schon sagen, was hier unsere Handwerker, Stuckateure, Maler und alle, die einfach an der Thematisierung arbeiten, hier geleistet haben in den Gärtner, vergangenen nicht Wochen vergessen. und Tagen. Ja. Wahnsinn. Ja, also man sieht schon, es tut sich einiges hier auf dem Platz. Hier gerade die Pflasterarbeiten. Wir haben ganz viele Gärtner und Landschaftsarchitekten, Landschaftsgärtner da. Wir haben die Tiefbauer, die Hochbauer, wir haben eigentlich alle auf der Baustelle. Es ist so viel los. Wir haben bestimmt irgendjemanden vergessen. So, deswegen herzlichen Dank nochmal an alle, die an dieser Baustelle bis jetzt beteiligt sind. Das ist der Wahnsinn, was hier gelaufen ist. Jetzt belohnen wir uns selber, jetzt gehen wir in die Eisdiele. Gibt es da eigentlich schon Eis? Gibt's noch nicht, oder? Herzlich willkommen hier in der Eisdiele im kroatischen Du hast echt ein Problem, dass du Leute immer begrüßen musst. Das sind einfach die aber Operativen ich freue mich bei uns. doch. Ja. Hier gibt es Über 20 verschiedene Eissorten. 21 Eissorten. Über 20 verschiedene Eissorten, 3 Stück davon vegan, in einer 10 Meter langen Theke. Hier, ungefähr 10 Meter. Hier und hier. Da. Man braucht jetzt noch so ein bisschen Vorstellungskraft, aber hier der Eingangsbereich, eine Treppe zu einem Sitzbereich. Unten wie auch hier oben im Obergeschoss haben wir insgesamt 60 Sitzplätze für unsere Gäste. Auch hier im kleinen Außenbereich der Eisdiele Platz für knapp 60 Gäste in super Sonne und vor allem mit einer super Aussicht auf die gesamten Voltron Coaster. Also selbst wenn man nicht mitfahrt, hier geht's einfach. Ja. Ich würde sagen, hier werde ich die ein oder andere Mittagspause auch verbringen. Ja, ich eher auf der Achterbahn. Weißt du noch, als wir mit Miriam in Kroatien waren und wir dann die super Folge gedreht haben? Oh, das Eis da. am Super Hafen. leckeres Eis. Das war Unser toll. Eis hier und vor allem auch das Gefühl, hier zu sitzen, muss exakt das Lebensgefühl vermitteln. Genau, genau. Was ist eigentlich dein Lieblingseis? Bananensplit. Bananensplit. Okay. Dein Eis? Ja, Spaghetti-Eis natürlich. Ich habe viel zu lange gedacht, dass man das wirklich mit Spaghetti macht. Aber denkst du ans Gleiche, wie ich auch denke? Oh ja. Lecker. Lass in den Bahnhof gehen. Okay. Ist es nicht schön hier? Ja, hier ist nicht schön. So ein Idiot. Natürlich ist es schön hier. Endlich dürfen wir den... Den Bahnhof zeigen, ja? Wir sind hier mitten im Bahnhof. Er ist wieder ganz aufgeregt. Das merkst du richtig, das ist seine Welt. Wir haben ja auch schon mal drüber gesprochen. Wir wollen hier eine wirklich hohe Kapazität erreichen. 1600 Personen die Stunde. Genau, genau. Ihr habt ja schon oft gehört, alle 36 Sekunden ein Zug, 16 Personen. Das sind 100 Fahrten pro Stunde, 1600 Personen. Alle 9 Sekunden muss eine Vierergruppe abgefertigt werden. Genau. Wir haben uns so überlegt, bei der Konzeptionsphase der Bahn, wie könnten wir das dann erreichen? Und die einzige Lösung, Die sehen wir nicht hier. sehen wir hier. Patrick, Ja. da geht's gleich runter. Ja, dann sollten wir jetzt vielleicht den Wird Shot wieder beenden. Ja, ja. Vielleicht noch, in welcher Geschwindigkeit fahren wir hier gerade? Wir fahren hier mit 0,24 Metern pro Sekunde. Das ist ungefähr halb so schnell wie bei Arthur. Das heißt, es ist sehr entspannt hier, aber wir können trotzdem mehr Leute transportieren. So, aber damit die Gäste in Vierergruppen bei dem Laufband ankommen, ist die Stelle hinter uns besonders wichtig. Genau, weil wir haben hier ja keine Gatter, wo wir die Leute einfach einteilen können und dann gehen die in den Zug rein. Wir müssen ja hier wirklich Fließbandarbeit leisten. Exakt wie ihr es ja schon kennengelernt habt bei Arthur.
So, mit dem Unterschied, bei Arthur geht die Treppe runter, hier geht die Treppe hoch. Vielen Dank an David für diesen wunderbaren Kameraschwenk. So, hier an der Stelle steht ein Mitarbeitender, der Grouper. Der hat die Herausforderung, alle 9 Sekunden eine Vierergruppe zu bilden. Genau, wie macht er das? Wenn hier eine Vierergruppe kommt, 4 Personen, ist eigentlich kein Problem. Er nimmt sie, er schickt sie weiter Richtung Bahnhof. Was macht er, wenn jetzt eine Dreiergruppe kommt? Da gibt es zum Glück unseren Single-Rider-Service. Die wunderbare Wendeltreppe hinter uns bringt Einzelfahrer, die dann, oder Einzelfahrerinnen, die hier dann zu einer Dreiergruppe Bezug dürfen. Genau. Und wenn jetzt ganz komische Konstellationen kommen, wie jetzt eine Fünfergruppe, eine Achtergruppe, eine Zwölfergruppe, dann kann er hier natürlich auch ein bisschen hin und her schieben, kann mal einen in die Ecke schieben, kann das neue zusammenpuzzeln. Tetris ist eigentlich spielen. Tetris und Puzzle in einem, ja. David, merkt dir bitte Tetris-Jingle. Danke. Ja, super. Super. Dürfen wir die verwenden? Das klärt Legal später. Ja. Gut. Die Gäste kommen dann hier runter in einer Polonaise quasi Richtung Einstiegsbereich. Polonaise in den Einstiegsbereich und werden da dann direkt zugeteilt. Ihr habt es vielleicht schon bemerkt, das hat den Nachteil auf der einen Seite, es gibt keine freie Platzwahl. Das heißt, ihr werdet einer Reihe zugeteilt. Genau. Und das kann mal die erste sein, das kann mal die letzte sein, kann auch die mittlere sein. Sind Genau. alle Reihen gut auf jeden Fall. Ziel davon immer die höchstmögliche Kapazität, damit wir euch die möglichst geringste Wartezeit anbieten können. So sieht's aus. Ein Riesenvorteil von solch einem Durchgangsbahnhof mit einem Förderband ist einfach natürlich auch der Umstand, wir können mit bestehenden, beschränkten Platzmöglichkeiten möglichst effizient arbeiten und brauchen keinen getrennten Ein- und Ausstieg oder nicht sogar 2 getrennte Bahnhöfe, um einfach auf diese Taktung zu kommen, damit wir 1600 Personen die Stunde befördern können. Dazu hilft es auch den Mitarbeitenden, in einen kontinuierlichen Flow zu kommen, dass die einfach immer routiniert und entspannt ihre Arbeit erledigen können. Natürlich gibt es auch Nachteile, das muss man ganz klar sagen. Wir haben hier ein Förderband, das kontinuierlich läuft. Das bedeutet aber auch, wir müssen kontinuierlich arbeiten. Wenn wir hier einmal eine kleine Verzögerung haben, kann die ganze Bahn sofort stehen bleiben. Also wir können hier eine Verzögerung haben, die wirkt sich einmal durch die komplette Bahn zur Drehweiche nach hinten bis vor zu diesem Lounge aus. Gerade wenn wir mit 7 Zügen fahren, müssen wir da echt aufpassen, dass wir immer schön die Abfertigung auch durchziehen können. Ein anderer Aspekt muss man auch ganz klar sagen, es ist um einiges teurer. Wir brauchen mit so einer Art von Bahnhof einen Zugwehr, wir brauchen diesen ganzen Aufbau, wir werden mit Schließfächern im Keller arbeiten, das kostet natürlich alles ein bisschen extra Geld, aber dafür bekommen wir die von Lukas erwähnte Kapazität natürlich on top dazu und das macht das Ganze eigentlich wieder sehr lukrativ. Ja, damit wir aber auf die hohe Taktung hier im Bahnhof kommen, ist es auch ganz besonders wichtig, dass ihr uns dabei helft. Genau, wir sind hier ein bisschen angewiesen, dass unsere Gäste auch ein bisschen mitarbeiten. Also wir zeigen euch schon, wann ihr in den Zug rein müsst, aber dann muss es natürlich auch schnell gehen. Wir haben ein paar Sekunden Zeit hier, aber um die Kapazität zu erreichen, muss halt jeder Handgriff sitzen und da gehört auch ihr dazu. Und dafür ist aber ganz besonders wichtig, alles, was ihr während der Fahrt verlieren könnt, muss zwingend in den Schließfächern unter uns abgegeben werden. Wenn ihr mit einer Tasche hier hochkommt, wird es die Kapazität nur aufhalten und wir werden Kapazität verlieren und dadurch eure Wartezeit längern. Genau, das heißt, ihr kommt hier hoch, ohne was in der Hand, setzt euch rein und macht wie beim Arthur. Wusstet du eigentlich, dass wir pro Förderband 720 Lamellen haben? Hast du es gerade auch gehört? Nee. Komm, wir gehen weiter. Ihr habt gesehen, das ist ein ziemlich einmaliger Ort. Der Bahnhof wird seinesgleichen suchen. Ich kenne ganz wenige Attraktionen und Achterbahnen weltweit, die mit so einem Konzept fahren. Ich glaube, da gehören wir mit zu den ganz, ganz wenigen und vor allem auch zu den ganz Großen. Schön gesagt. Aber es ist natürlich auch was Komplexes. Wir werden sehr viele Mitarbeiter brauchen, um diese Bahn zu betreiben. Ja. Und da kommst du jetzt ins Spiel. Alle Mitarbeitende, die sich vorstellen können, hier zu arbeiten, bekommen ein umfassendes Training bei uns. Das kann man sich so vorstellen, mit verschiedenen Führerscheinen, verschiedenen Stufen, die man durchlaufen muss, bevor man an einer Achterbahn arbeiten kann, bevor man Start-Stopp drücken kann. Das ist ein mehrschichtiges Training. Und wenn ihr sagt, hey, ich habe einmal richtig Lust,
an einer der geilsten Achterbahnen zu arbeiten, ist das jetzt die Gelegenheit. Wir suchen immer motivierte und talentierte Leute, die uns bei der Arbeit, unsere Gäste glücklich zu machen, unterstützen. Patrick, könntest du bitte? Ich wollte es doch eigentlich nicht mehr machen. Einmal noch bitte. Okay, einmal. We want you. Reicht das? Das reicht. Können wir gehen? Ja, vielen Dank. Ja, danke. Ja, und was machen wir jetzt noch? Ja, tschüss. Tschüss. Wir freuen uns. Wir freuen uns. Schauen wir mal, was wird. Was wird?